Ja, guten Tag meine Damen und Herren. Ich begrüße Sie auf dem Kanal Rovido Balsita für spontane, improvisative, dokumentarische und authentische Videos. Ich bin Klaus von der älteren Generation der Babyboomer, auf dem Weg ist online und berichte hier über meinen Online-Auftritt und meine Angelegenheiten in der Video und YouTube. Also, als Älterer bin ich ja in der digitalen Gesellschaft nicht aufgewachsen und von daher habe ich da jetzt so einen gewissen Nachholbedarf. Also zum einen gebe ich jetzt erstmal einen Rückblick. Also vorgestern war ja natürlich die neue Kamera, der neue Camcorder, das Thema und jetzt nehme ich auf wieder mit der Marvel. Und zwar habe ich jetzt aber das Mikrofon, das externe oben aufgeschaltet. Gestern war ja mein erstes Tageswort mit der Marvel und gestern hatte ich dann ein starkes Rauschen. Die Stimme war zwar zu verstehen, aber es war doch ein zu starkes Rauschen und jetzt möchte man sehen, ob jetzt mit dem externen Mikrofon das Rauschen weg ist. Ja, außerdem arbeite ich jetzt mit der Fernbedienung und kann mich also ein- und ausschalten. Das finde ich auch sehr praktisch und ich sehe mich jetzt so auf so einem kleinen Monitor, kann jetzt auch so vielleicht den Kopf verhängen. Es gibt ja Leute, die dann so den Kopf so verhängen und ich weiß nicht, ob es dann irgendwie so eine Dynamik da gibt oder jedenfalls sehen die Bilder gut aus mit diesen verhängten Köpfen. Ist dann nicht so statisch irgendwie. Außerdem kann ich mich dann hier vielleicht mehr so positionieren in so eine bestimmte Hälfte, ja. Das finde ich schon mal gut, mit so Richtung goldener Schnitt oder so, der müsste eigentlich hier so ungefähr sein. Ja, dass ich also da stehe beim goldenen Schnitt. Ja. Also Video ist hier angesagt und immer noch angesagt und jetzt mit der neuen Kamera, wie gesagt, und mit dem Ton. Gestern habe ich ein Tonexperiment gemacht. Ja, der Ton scheint eine Schwachstelle zu sein. Also erstens habe ich hier, der produziert ja Move-Dateien, aber bei den Move-Dateien scheint es irgendwie so Unterschied zu geben. Meine bisherigen Move-Dateien, der App macht Move-Dateien, die kennen, es macht auch Move-Dateien und die wurden von dem Movie Maker, den ich häufig benutze, zur Umwandlung von Move in MP4 und dann kann man dann ein paar Verarbeitungen machen. Diese Move-Dateien, die neuen jetzt hier von der Maru, die wurden nicht erkannt, also der hat den Ton nicht verarbeitet. Der Movie Maker hat den Ton der Move-Dateien hier von der Maru nicht verarbeitet. Das heißt, ich hatte eine MP4, aber ohne Ton. Ohne Ton. Und wenn ich sie mit Ton habe, dann habe ich das Rauschen drin. Also das sind die zwei Schwachstellen im Moment, die ich entdeckt habe. Ich weiß jetzt nicht, inwieweit ich die reduziert bekomme durch das externe Mikrofon. Und die Umwandlung habe ich jetzt gestern beim Movie Maker bin ich gewechselt auf das Open Shot Programm und damit ging das. Damit hat er also eine MP3, eine MP4-Datei erzeugt aus dem Move, auch mit Ton. Ich weiß nicht genau, woran das liegt, aber werde ich vielleicht noch herausfinden. Ja, das wollte ich jetzt mal zu diesem Thema gesagt haben. Ansonsten haben wir heute Freitag, den 16.11.2018 und die Sonne scheint und wir haben 10 vor 11, also 10:50 Uhr und ich habe jetzt auch keine Begrenzung mehr von der Zeit hier bei dem Video, sodass ich immer auf die Uhr gucken muss, kann ich noch was sagen, noch ein bisschen bla bla absondern oder habe ich schon das Zeitlimit überschritten. Ja, wie gesagt, ich mache hier sehr viele Videos. Also wenn Sie den Kanal abonnieren sollten,
dann bekommen Sie jede Menge Material. Natürlich keine gute Qualität, sondern schlechte Qualität. Das ist meine Strategie, möglichst viel Quantität, viel Content zu erzeugen, um dann mit dem Content größere Routinen zu entwickeln, Sicherheiten in den Umgang der Technik, auch hier Umgang im Vortragen und so weiter. Also ich halte jeden Tag ein Tageswort und versuche in diesem Tageswort einen kleinen Rückblick zu geben über das, was hier passierte, um mich zu üben im freien Sprechen, um mich zu üben jetzt auch im Vortragen vor der Kamera und so weiter. Aber zum Fernsehmoderator fehlt mir immer noch viel. Außerdem habe ich keine Maske und kein Apparat, keine richtige Beleuchtung und aber ist egal. Wir müssen halt mit den Gegebenheiten klarkommen, die wir haben und die sind eben, wie sie sind. Ja, ich habe jetzt hier hinter mir, da ist eine Wand, eine Fotowand in grün, die probiere ich im Moment aus. Manchmal habe ich ja schon mal eine schwarze oder ein Mauerwerk und das wechselt dann schon mal, um da so ein bisschen Abwechslung zu bringen in das Tageswort. Ja, ich schätze mal, die Tagesworte werden kaum geschenkt, werden kaum eingesehen und kaum gehört und schon gar nicht bis zum Ende. Wer soll sich diese Laberei hier auch anhören? Ja. Ja, warum Leute überhaupt so viele Videos schauen, warum überhaupt so viel Fernsehen gesehen wird, warum so diese Bilderautomaten so hoch in der Konjunktur stehen, ist mir immer noch rätselhaft. Es hat wohl mit dem erlebnisarmen Leben zu tun, das viele Leute führen müssen, also ein routinemäßiges Leben, auch viele Ältere, die also ein Leben führen, das quasi durch Routinen geprägt ist. Und die brauchen dann Fernsehen, um Abwechslung zu bekommen. Und ich präsentiere aber hier nicht die Abwechslung und die Unterhaltung, sondern ich präsentiere hier die Routinen, das, was jeden Tag immer wieder passiert und was immer wieder abläuft, also immer wieder Bewegungstraining, immer wieder Englisch, immer wieder Tageswort und so weiter, um mich daran zu üben und dann besser zu werden. Ja, und natürlich immer wieder Videos. Ich bin jetzt hier auf dem Kanal seit 8, 9 Monaten. Ich habe also im März angefangen, also bei YouTube bin ich schon seit 2013, aber vorher war ich auch eher passiver Nutzer und dann war ich mal aktiver. Als aktiver bin ich seit 2013, das heißt, ich habe jetzt so einen Account 2013 und seither schaue ich mir das an, habe wenig kommentiert und erst jetzt und habe auch schon einige hochgeladen, einige Filmchen, so meistens über PowerPoint und da, wo ich dann mein Gesicht nicht offenbaren musste, das habe ich dann so gemacht und ja, Zuspruch weiß ich nicht, kann ich mich nicht daran erinnern. Jedenfalls jetzt 2018 habe ich richtig aufgedreht, seit März, und bin seit März richtig aktiver YouTube-Creator, wie man es so schön sagt. Also ich haue ein Video nach dem anderen raus auf dem Kanal Robidu und ja, um auf diese Weise erstmal die fehlende Erfahrung wieder wegzumachen und aufzuholen und um auf diese Weise auch überhaupt mich zu üben in den Routinen des Aufnehmens, des Verarbeitens, des Hochladens und so weiter. Das muss man sich ja alles erstmal erarbeiten. Und das dauert und dauert und dauert. Und mittlerweile habe ich 1500 Videos hochgeladen. Gehe jetzt auf die 1600 bald zu. Und
diese 1500 sind fast ausschließlich in diesen 8, 9 Monaten, also in diesem Jahr hier hochgeladen worden. Vorher habe ich vielleicht 50, 60 Videos gemacht in den ganzen Jahren zusammen, aber die 1500 kamen von hier und so komme ich dann insgesamt total auf vielleicht 1570 oder so. Ich habe jetzt nicht aktuell nachgesehen, aber das ist so der Stand. Ja, 1500 Videos scheint erstmal eine Menge zu sein, aber man hat dann schon mal so einen Stoff, um da auf Google Analytics zu schauen, was sich da bewegt, welches Video sich bewegt, warum das eine hochgeht, das andere runtergeht und so weiter. Das Problem dabei ist natürlich, dass ich selber mir einige Videos anschaue und dadurch dann das Ganze wieder verfälsche. Andererseits ist zu sehen, dass wenn ich so Videos mache zu Produkten, also zum Tablet oder so, dass die stark nachgefragt werden. Also was heißt stark nachgefragt? Also die haben ein paar mehr Klicks wie die anderen Videos. Und ja, was möchte ich eigentlich erreichen hier? Ja, das ist eine gute Frage. Was möchte ich eigentlich erreichen? Ich möchte eigentlich nur erreichen, was ich erreichen wollte, habe ich schon erreicht. Also mich erstmal dazu etablieren, einen Kanal zu haben, Watchtime zu haben, zu sehen, wie sich das Ganze entwickelt und so weiter. Ja, die nächste Zielvorgabe, die mir von YouTube, von Google vorgegeben wird, ist ja diese Werbehürde von 4000 Stunden und 1000 Abonnenten. Und da bin ich weit entfernt und es ist unklar, ob ich da jemals hinkomme. Einfach, weil man keinen großen Namen hat, einfach, weil man keinen Zugang hat zu gewissen spannenden Themen und zu den Dingen, die man vielleicht zu beobachten machen könnte, die sind natürlich nicht erlaubt. Und das ist dann so ein Rattenrennen hier, das hier stattfindet. Und zudem habe ich dann noch die Situation, dass zu einer Minute, wo ich in einer Minute hier 400 Stunden Videomaterial hochgeladen wird, in einer Minute werden 400 Stunden YouTube-Material hochgeladen. Ja, dann können Sie sich ausrechnen, was das bedeutet, welche Strategien die an den Tag legen müssen, um an die 1000 Abonnenten zu kommen oder an die 4000 Werbestunden, 4000 Stunden Watchtime zu kommen. Das sind 240.000 Minuten. Die Watchtime wird bei mir immer in Minuten angezeigt, nicht in Stunden, und von daher ist das ein bisschen irreführend. Ich habe auch immer diesen 28er gleitenden Durchschnitt und der verfälscht natürlich auch, aber egal. Ja, das wollte ich mal so dazu gesagt haben, also der Stand der Dinge, und es wird Zeit, langsam Schluss zu machen. Ich habe schon die Fernbedienung hier in der Hand, ich möchte mich kurz verabschieden und sage mal Tschüss Leute, bis zum nächsten Mal.